Ja, und jetzt freue ich mich, wir machen direkt weiter mit unserem ersten Talk. Jetzt freue ich mich ganz, ganz doll, den ersten Gast des Tages begrüßen zu dürfen, und zwar Michael Fichtner. Er ist CIO bei FC Bayern und er wird uns jetzt seine Einblicke darüber teilen, wie man die Kraft einer Heritage-Lifestyle-Marke wie FC Bayern München verstärken kann. Großen Applaus für Michael. Dem FC Bayern war es seit jeher wichtig, einen direkten Draht zu seinen Fans zu haben, persönlich mit ihnen in Kontakt zu treten. Und das soll in Zeiten der Digitalisierung genauso bleiben. Und dafür brauchen wir geeignete Softwarelösungen. SAP Amasis ist so eine geeignete Softwarelösung, um den FC Bayern, um unsere Marke weltweit zu unseren Fans transportieren zu können, ist eine moderne IT zwingend Voraussetzung. Ohne eine Infrastruktur auf IT-Ebene, die das ermöglicht, wären unsere Marketingziele nicht zu erreichen. Michael, mein Lieber, vielleicht bevor wir überhaupt starten mit unserem Talk, vielleicht kannst du dich ja mal kurz vorstellen und was erzählen, was genau du beim FC Bayern überhaupt machst. Ich verantworte bei uns im Haus die IT, ich bin CIO und meine Aufgabe ist es, die digitalen Ansätze, die aus den Fachbereichen kommen, letztendlich umzusetzen. Und die ganz spannende Herausforderung, die wir haben, ist, eine gemeinsame Basis zu finden. Und jetzt ist es ja so, dass der FC Bayern ja schon auf eine sehr lange Geschichte zurückblickt. Ich habe geguckt, seit 1900 gibt es den FC Bayern schon. Korrekt, ja, wir feiern im nächsten Jahr unser 125-jähriges Jubiläum. Wahnsinn. Und ich würde sagen, er ist ja wirklich mehr als nur ein Fußballverein. Also ich meine, da sind ja so viele, wie sagt man das, Levels für. Also jetzt vielleicht kannst du uns ja mal ein bisschen was erzählen über die Identität des FC Bayern, über seine Entwicklung und über die wichtigen Meilensteine. Weil ich meine, 125 Jahre, da ist einiges passiert. Ja, ich denke, unsere Geschichte wird sehr schön dargestellt in unserem Museum. Wir haben ein vereinseigenes Museum, das größte Sportmuseum der Welt. Traditionell, und so nimmt man uns häufig auch wahr, sind wir ein Herrenfußballclub. Es ist unsere Aufgabe auch zu portieren, dass wir mittlerweile und in diesem Jahr wahrscheinlich erfolgreicher Frauenfußball spielen wie Herrenfußball. Also wir sind sehr, sehr weit, was die deutsche Meisterschaft angeht. Wir sind im Pokalfinale, das ist uns dieses Jahr bei den Herren nicht gelungen. Und wir spielen Basketball. Auch dort sehr erfolgreich. Dort sind wir Pokalsieger dieses Jahr und hoffen natürlich auch dort auf die deutsche Meisterschaft. Also Herrenfußball, und man reduziert uns häufig sehr stark auf das, was man da auf dem Platz sieht, was man gestern Abend gesehen hat. Aber ich glaube, ich bekomme die Chance, jetzt auch ein bisschen mehr über unser Unternehmen zu erzählen. Du weißt das, genau. Die Art und Weise, wie der FC Bayern Einnahmen generiert, unterscheidet sich ja auch deutlich von der eines typischen Handelsunternehmens. Vielleicht kannst du uns genau, wie du eben schon gesagt hast, einen Blick hinter die Kulissen des Fußballgeschäfts gewähren. Also wir sind Merchandising-Händler, ne? Wir sehen uns auch als Handelsunternehmen. Ne? Wir verkaufen Merchandising-Artikel, das ist 20% unseres Umsatzes, den wir machen, aber wir sind sehr heterogen. Ne? Also wenn wir uns mit einem Händler vergleichen, wir haben stationären Verkauf, wir haben Online-Shop, wir haben Callcenter, ne? Da sind wir uns alle, denke ich, sehr, sehr ähnlich. Wir verkaufen aber auch Tickets. Und der Verkauf von einem Fußballticket ist nicht vergleichbar mit dem Verkauf von einem Basketballticket, und mit einem Museumsverkauf hat es wieder nichts zu tun. Das heißt, wir haben sehr, sehr unterschiedliche Prozesse. Im Fußball sind wir überbucht. Da müssen wir uns keine Gedanken machen, dass wir die Arena voll bekommen. Da müssen wir verteilen, da müssen wir möglichst fair verteilen, dass wir nicht nur Unique-Publikum haben, weil Unique-Publikum ist gesättigt, das kauft nicht. Also schlecht für unser Merchandising. Museumsverkauf, da haben wir Zeitscheiben, die wir verkaufen, und da haben wir die Probleme in den Ferien. Die Peakphasen sind bei uns die Ferien. Also die Fans, die Richtung Süden fahren, die halten bei uns. Und da könnten wir eine größere Arena gebrauchen. Und Basketball, da bekommen wir den BMW-Park derzeit nicht ausgelastet. Also im Moment gibt uns der Erfolg wieder Unterstützung. Dort müssen wir verkaufen. Also wir haben ganz unterschiedliche Ansätze. Wir haben den Mitgliederbereich, wir haben den Kids-Club-Bereich, und auch dort handeln wir im Prinzip mit Emotionen und beschäftigen uns mit dem Thema, wie binden wir unsere Fans. Das bekomme ich immer mit, dass es wenig Tickets gibt für die Fußballspiele. Ich kenne hier jemanden im Publikum, der hätte gerne 2 Karten. Ich sage jetzt aber keinen Namen. Gell? Nein, Spaß. Jetzt, wie ich eben schon gesagt habe, die Bayern, also es gibt die einfach schon wahnsinnig lange, und die Fans natürlich auch. Wie kann man das dann, oder erklär uns doch mal, wie waren denn früher die Bayern-Fans? Und also wie war es früher, ein Bayern-Fan zu sein, und wie ist es heute, ein Bayern-Fan zu sein? Was ist da der Unterschied? Hast du da irgendwelche Trends beobachtet? Ja, also mit dem Älterwerden des Clubs entstehen für uns ganz neue Herausforderungen. Unsere Fanbasis ist beginnend
bei der Geburt. Ne? Also das heißt, viele unserer Mitglieder werden wirklich bei der Geburt von ihren Eltern zu Mitgliedern. Und das heißt, wir müssen uns, bei dir auch, Philipp, das heißt, wir müssen uns auch attraktiv zeigen für die Kinder, dass die Kinder, die wir geschenkt bekommen bei der Geburt, dass wir die auch an den Verein binden. Und wir haben natürlich auch Fans, die in hohem Alter sind. Ne? Und auch für die müssen wir attraktiv sein. Und wenn wir über Digitalisierung sprechen, wenn wir über Bindung der Fans sprechen, dann haben wir ein riesengroßes Spektrum, das wir abdecken müssen. Ja, ich weiß das zum Beispiel, also mein Mann ist auch ein riesen Bayern-Fan und der ist die ganze Zeit mit irgendwelchen Apps unterwegs und keine Ahnung was, also ihr seid ja wirklich sehr aktiv, was das Ganze angeht. Und sag mal, wie unterscheiden sich denn Bayern-Fans von den anderen Fans? Gibt es da auch Trends? Also zunächst mal sind unsere Fans natürlich, was die Erfolge angeht, verwöhnt. Ne? Also das heißt, wenn wir ein Jahr wie jetzt nehmen, ne, dann haben wir natürlich auch entsprechende Diskussionen. Und wenn wir die Erwartungshaltung übertragen, auch auf den Bereich digital, ne, dann werden wir dort schon mit den Marktführern verglichen. Ne? Also ein großes Projekt, das ich begleitet habe, war beispielsweise, wie bringen wir unsere Merchandising-Artikel schneller zum Fan. Ne? Also wenn wir früher Zustellzeiten von 5 Tagen gehabt haben, dann war das für einen Fußballclub gut und eigentlich ausreichend. Man misst uns aber an Amazon. Also das heißt, wir sind dann am Ende des Tages doch nicht nur der Fußballclub, sondern wir sind eine Marke, die weltweit bekannt ist und die Ansprüche, die unsere Fans stellen im sportlichen Bereich, sind sehr, sehr hoch. Und im Digitalbereich sind sie nicht minder. Und jetzt hast du es eben gerade schon so ein bisschen angesprochen. Wie schafft ihr es denn eigentlich, die Berührungspunkte für Fans zwischen den Spielzeiten? Jetzt mache ich ein lustiges Wortspiel. Wie schaffst du Berührungspunkte für Fans zwischen den Spielzeiten, beziehungsweise wie hältst du sie am Ball? Habe ich gestern überlegt, fand ich sehr gut. Ja, indem wir in den Wettbewerben möglichst lang dabei sind, möglichst viele Spiele haben und die Zeiten kleiner werden. Nein, was wir tun, ist natürlich uns sehr stark mit dem Thema Fanbindung beschäftigen. Ne? Und wir haben begleitende Maßnahmen, ne? Ob das Gewinnspiele sind, ob das Content ist, den wir ausspielen. Ne? Wir haben mit dem FCB TV einen eigenen Fernsehsender, wo wir eigenen Content, Unique Content produzieren, ne? Wo die Fans nur bei uns konsumieren können. Ne? Also wir zeigen, wie sieht es bei der Familie Kahn zu Hause aus. Ne? Also was tut die Familie Kahn in ihrer Freizeit? Und das sind Inhalte, die können die Fans nur bei uns konsumieren. Ne? Und damit versuchen wir Bindung aufzubauen. Und was ist so deine Vision für das ultimative Fanerlebnis für FC Bayern-Fans weltweit? Ja, ich glaube, das eine oder die eine Strategie, die gibt es nicht. Ne? Also die Anforderungen, die Fachbereiche an uns stellen, sind der Content muss zunächst personalisiert sein. Wir müssen Relevanz ausstrahlen. Ne? Also die größte Sorge, die wir haben, ist, dass unsere Fans abwandern. Ne? Also wir haben nicht die Sorge, dass unser Fan kein rotes Trikot mehr kauft, sondern ein gelbes. Ne? Also das ist nicht unsere Sorge, die wir haben. Also unsere Sorge ist, es geht um die Freizeit, um das rare Gut Freizeit unserer Fans. Ne? Und unsere Sorge ist und unsere Aktivitäten gehen in die Richtung, wie schaffen wir es, dass wir bedeutsam bleiben für die Fans, dass sie ihre Freizeit nicht mit NFL verbringen oder mit Taylor Swift. Ne? Also das sind die Themen, das sind unsere Wettbewerber. Ne? Und das sind die Themen, die uns wirklich auch beschäftigen. Ne? Also NFL wird Sonntagabends in der Primetime im freien Fernsehen übertragen. Sie haben nicht die Chance, Fußball zu konsumieren. Ne? Und das sind die Themen, die uns beschäftigen. Ne? Also wie bleiben wir auch zukünftig für unsere Fans interessant? Und da gibt es nicht die eine Strategie, sondern es ist zielgruppenorientiert. Okay. Und wie stellst du eigentlich sicher, dass dein Team die richtige Mischung aus Tradition und Wandel nutzt, um fanorientierte Entscheidungen zu treffen und die Loyalität der Fans zu stärken? Was ich eben versucht habe rüberzubringen, Loyalität ist nicht so das Thema, das uns beschäftigt. Ne? Also aus einem Bayern-München-Fan wird jetzt aufgrund der Tatsache, dass wir ein Jahr nicht ganz so erfolgreich sind, nicht ein Fan von Borussia Dortmund. Das wird uns nicht passieren. Ne? Du hast es vorhin angesprochen, Philipp, die User Experience, ne, die dazu führt, dass abgewandert wird. Ne? Also da ist, denke ich, die Ausgangssituation ein Stück anders bei uns. Wir müssen relevant bleiben und dafür müssen wir personalisiert ansprechen. Wir müssen die Fans begeistern, zu uns zu kommen. Und dahinter steckt im Prinzip die Strategie von uns zu sagen, wenn ich einen Inhalt in
Australien ausspiele, dann ist es nicht der Inhalt, der vielleicht bei einem Fan, der am Abend mobil Bayern München besucht, in Lateinamerika relevant ist. Ne? Also das heißt, wir beschäftigen uns sehr stark mit den Zielgruppen und versuchen hier individualisiert anzusprechen. Jetzt hast du es eben gerade schon angesprochen. Und wie bewertest du die Bedeutung von Daten und künstlicher Intelligenz bei der Transformation von Sportunterhaltung und der Fernbindung? Also wir haben weltweit ungefähr 1 Milliarde Fans und Sympathisanten. Also das ist ein echtes Wort, über das wir hier sprechen. In unseren Systemen bilden wir im Moment knapp 10 Millionen Fans ab, die wir kennen, ne, zu denen wir auch sehr, sehr viel an Daten und an Informationen sammeln. Die Hauptstrategie von uns ist die Unknown-Besucher, die uns konsumieren, weil das ist eine grundsätzliche Strategie, die wir haben. Wir wollen keine Hürde haben, Bayern München zu besuchen, zu konvertieren in Fans, die uns ihre Daten geben, also die 10 Millionen auszubauen und dann darauf aufsetzend eben zu personalisieren. Das Ganze ist nur, wir sprechen über Massendaten, im Prinzip über unterstützende Instrumente im Bereich der künstlichen Intelligenz möglich. Wahnsinn. Jetzt sind wir schon bei unserer Blitzfragerunde. Bist du bereit? Ja? Born ready? Kommt auf die Fragen an. Jetzt kommt's. So, dein wichtigster Ratschlag für andere Marketingleiter? Ja, ich denke, wesentlich ist, dass man Entscheidungen trifft. Ne? Und das ist das, was uns auch immer wieder beschäftigt. Ne? Wir zögern Entscheidungen häufig zu lang raus. Wir versuchen immer zu drängen und zu sagen, trefft eine Entscheidung und lasst uns drüber nachdenken, wann brechen wir ab, wenn wir erkennen, dass was nicht geht. Ne? Also der digitale Globus dreht sich einfach so schnell. Ne? Wenn ich lange diskutiere, dann ist die Ausgangssituation schlicht und ergreifend eine andere. Ne? Also wenn ich mit einer Entscheidung zu lange brauche, dann ist die Welt eine andere. Ne? Ich muss schnell sein. Ne? Da hast du recht. Und deine Meinung zu KI? Also ich sehe das Ganze sehr kritisch. Ne? Also wir hatten bei uns im Unternehmen eine Vorstellung oder eine Präsentation, da haben wir ein Fußballspiel gesehen, das stattgefunden hat bei der letzten Weltmeisterschaft. Frankreich hat eine andere Nation 6:0 geschlagen und wir sind ein Fußballclub. Und wir haben uns angeguckt und keiner von uns konnte sich an das Spiel erinnern. Und um die Geschichte kurz zu machen, das war ein Spiel, das wurde mit künstlicher Intelligenz vorbereitet und wir haben uns angeguckt und für uns war das echt. Und das ist die Sorge, die mich ein Stück weit treibt. Ich glaube, wir brauchen die künstliche Intelligenz, um uns zu unterstützen, um uns schneller zu machen, weil, also früher hat es geheißen, eine große frisst den Kleinen, jetzt ist es der Schnelle frisst den Langsamen. Wir müssen schneller werden, dafür brauchen wir künstliche Intelligenz. Aber ein Stück weit habe ich auch Sorge vor dem, was da kommt, weil woran erkennen wir real und fake? Das ist auch meine große Sorge. Und jetzt erzähl doch mal die Marke, die du außerhalb deiner Branche am meisten bewunderst und warum? Würde mich jetzt mal interessieren. Das ist Adidas. Ich wollte gerade sagen, wir haben jemanden von Adidas hier. Nein, also aus Überzeugung ist es Adidas. Ne? Und zwar, was mich dort so beschäftigt ist, wir beschäftigen uns auch mit dem Thema, obwohl ich vorhin gesagt habe, Loyalität ist nicht die Herausforderung für uns. Also wir beschäftigen uns dennoch mit dem Thema Loyalität. Und es ist der Adi-Club, der uns anfixt, ne? Also der uns immer wieder zu Diskussionen führt. Und was ich spüre, ist, dass ich angesprochen werde mit Themen, die mich interessieren, also die Relevanz ist dort bekannt und dadurch besuche ich den Shop häufiger, wie ich ihn besuchen möchte und kaufe auch Dinge, die ich eigentlich nicht gekauft hätte. Ne? Also die Ansprachen, die sind zielführend und treffend für mich. Ja, okay, interessant. Interessant, dass du Adidas nennst, finde ich spannend. Und jetzt noch eine schöne Frage, was hält denn die Zukunft für den Sport bereit? Außer KI. Ja, also die Frage kann noch nicht mal unser Sportvorstand beantworten im Moment, ne, wenn Sie es auf uns beziehen. Ne? Was ein Thema ist, was uns immer wieder beschäftigt ist. Ne? Also meine Generation, wir waren nach den Hausaufgaben und nach dem Mittagessen draußen am Fußball gespielt. Ne? Also Sport hat für uns eine andere Bedeutung gehabt in der Vergangenheit wie heute. Ne? Und ich glaube, wir müssen viel tun, um die jungen Menschen an den Sport heranzuführen und sie dort auch zu halten. Und das ist eine Strategie, die wir als Bayern München verfolgen. Wir sind jetzt dabei und denken über eine eigene Schule nach. Wir investieren sehr viel in den Nachwuchsbereich, unser Kids-Club-Bereich, ne, wo wir uns um junge Menschen kümmern. Also generell kann man sagen, wir haben die Sorge, dass Sport nicht mehr die Relevanz haben wird, die er heute hat oder die er in der Vergangenheit hatte. Aber glaubst du wirklich, dass das passieren wird? Das ist Sport, ich meine, bei Sport hat 125 Jahre Bayern München, dass das irgendwann
Sport, ich meine, also wir müssen uns ja bewegen. Also glaubst du wirklich, dass es nicht mehr so eine Relevanz haben wird? Also aus dem Dorf, wo ich komme, ich bin von Haus aus Handballer. Ne? In meiner Jugend gab es in jeder Altersstufe 2, 3 Mannschaften. Heute müssen wir teilweise fusionieren mit dem Nachbarort, um überhaupt eine Jugendmannschaft aufzustellen. Also ich bin fest davon überzeugt, dass es ein Problem ist, das wir im Sport haben werden. Vor allem oder auch, schon haben. Wahrscheinlich auch, weil man viel mehr Zeit, wie du schon gesagt hast, drinnen verbringt, gar nicht mehr so viel rausgeht und auch einfach, ja... Oh je, eieiei. So, eigentlich haben wir keine Publikumfragen, aber ich bin am Überlegen, ob wir haben noch so viel Zeit, wir haben noch 6 Minuten, wir haben ganz schön schnell geredet, wir zwei. Du hast schnell gesprochen. Excuse me, das warst du. Du hast viel zu schnell geantwortet. Nein, wir streiten uns darüber nicht. Aber wärst du denn offen darüber, dass vielleicht ein paar Fragen aus dem Publikum? Gerne. Ja, oder? Gibt es denn ein paar Fragen aus dem Publikum? Ich finde es immer, wenn man schon mal die Chance hat, jemanden hier zu haben vom FC Bayern. Und meine Frage wäre, was denn genau gemacht wird, sage ich mal, um das Interesse am Basketball für den FC Bayern weiter wachsen zu lassen. Weil es ist schon eine Herausforderung in Deutschland, außer Fußball andere Sportarten weiter nach oben zu bringen. Amerika zum Beispiel, komplett das Gegenteil. Die haben es sehr gut geschafft, auch als Nation andere Sportarten sehr relevant zu machen. Sorry, ich habe gerade den Puls von 200. Und ich wollte einfach wissen, was genau der Plan ist, um halt auch andere Sportarten weiter nach oben zu heben. Also zunächst mal haben wir unseren ehemaligen Präsidenten, unseren jetzigen Ehrenpräsidenten, der einen unheimlichen Faible für den Basketball hat. Ne? Und das war mit Sicherheit der Türöffner, das Basketball. Wir haben ja mehrere Sportabteilungen. Ne? Wir haben Tischtennis, wir haben Schach, ne? Wir haben Handball, dass das Basketball gefördert wird. Ne? Insofern haben wir einen Unterstützer, ne, für Basketball bei uns im Club. Und deswegen ist es uns auch gelungen, wir sind ein Fußballclub, ne, dass wir in der 1. Bundesliga Fuß fassen können und dort auch erfolgreich agieren können. Ne. Basketball ist bei uns vollständig integriert. Das heißt, Sie können auch von den Fandaten, die wir aus dem Fußball generieren, profitieren, und wir unterstützen über die Ansprache, ne, sehr, sehr stark. Wir haben viele internationale Besucher an einem Spieltag. Also der typische Fan, der uns am Spieltag besucht, reist 350 Kilometer im Schnitt. Ne, also das heißt, in München gibt es ja noch einen anderen Fußballclub. Ne, also da bei den Urmünchnern ist es eher 1860, der da im Vordergrund steht. Unsere Fans kommen sehr weit von außen. Und auch darauf setzen wir auf und sagen, Mensch, wenn du uns schon besuchst, ne, die Basketballer spielen auch, ne, und versuchen da Kombinationen zu machen. Was uns mit Sicherheit geholfen hat, ist die Weltmeisterschaft, die wir zum ersten Mal gewonnen haben im Basketball mit einigen Spielern von uns. Das hilft natürlich auch einer Sportart, um voranzukommen. Ne? Und also im Prinzip alles, das, was wir tun im Bereich Marketing und Fanansprache, zielt auch darauf ab, dass wir unseren kleinen Bruder, also liebevoll, nicht despektierlich, immer versuchen mitzuziehen. In der Einleitung haben wir gehört, dass ein relativ hoher Prozentsatz an Unternehmen das Thema haben, dass der Tech-Stack oder der MarTech-Stack zu groß ist und nicht überblickbar für die Mitarbeitenden bzw. für die UserInnen. Ist das bei euch auch ein Thema? Und wenn nein, wie habt ihr das geschafft? Beziehungsweise ist das ein Prozess, wo ihr einfach sagt, ihr setzt ganz stark auf Einzelsysteme, die dann alles abdecken? Oder fahrt ihr einen Best-of-Breed-Ansatz oder ähnliches? Also die Frage ist generell schwierig zu beantworten. Ne? Also wir waren sehr, sehr heterogen und ich bin jetzt im 11. Jahr bei Bayern München in der Rolle verantwortlich für die Dinge, die wir tun. Und wir haben zunächst begonnen zu konsolidieren. Ne? Also wenn ich das jetzt mal übertrage, wir hatten 5 unterschiedliche Kassensysteme. Ne? Und aus einer IT heraus kann ich nicht 5 unterschiedliche Kassensysteme bedienen. Ne? Wenn ich sage, aber der Point of Sale ist für mich ein ganz wesentlicher Punkt, an dem ich Daten generieren kann, dann kann ich hier eine Digitalstrategie nur umsetzen, wenn ich standardisiere. Heute haben wir ein Kassensystem. Ne? Also wir waren der klassische Best-of-Breedler und wir konnten überzeugen, dass wir durch die Konsolidierung eigentlich nur die Digitalisierung vernünftig unterstützen können. Das war der Weg, den wir in den letzten Jahren gegangen sind. Heute ist es aber so, dass wir sagen, da wo es Sinn gibt, da müssen wir uns auch öffnen für Best of Breed. Ne? Wir dürfen kein Monolith sein. Ne? Ich hatte es vorhin gesagt, ne? Also die Schnelligkeit ist entscheidend und ich darf aufgrund der Konsolidierung, die ich über Jahre hinweg mit gutem Grund verfolgt habe, aber mein Business nicht daran hindern, dass ich schnell auf Markterfordernisse reagieren kann. Also es ist Ja und Nein. Ja, danke schön.
dafür, das war jetzt perfekt von der Zeit her. Vielen, vielen, vielen Dank, mein lieber Michael. War schön, mit dir zu sprechen. Was für ein toller Start für den Tag. Danke.